800 € pro Jahr durch Essen sparen. Wie geht das? Das habe ich Hanna gefragt. Hallo, ich bin Hanna und studiere Ernährungswissenschaften. Hanna hat ein paar wichtige Tipps für dich, wie du beim Essen bis zu 800 € pro Jahr sparen kannst. Außerdem kocht sie uns ein typisch deutsches Essen für nur 1,30 € pro Person. Wie bitte? Das alles zeigen wir dir jetzt. Los geht's! Saisonal einkaufen. Als erstes solltest du versuchen, saisonal einzukaufen. Das bedeutet, dass du am besten Obst und Gemüse kaufst, das jetzt gerade in Deutschland geerntet wird. Ein Saisonkalender zeigt dir, welche Lebensmittel in welchem Monat verfügbar sind. Momentan beispielsweise Karotten oder Kürbisse. Mit regionalen und saisonalen Lebensmitteln tust du auch etwas für die Umwelt, da die Transportwege kürzer sind. Einen Saisonkalender findest du zum Beispiel bei der Verbraucherzentrale. Den Link und viele neue Wörter habe ich dir in die Beschreibung geschrieben. Supermärkte und Wochenmärkte. Außerdem solltest du versuchen, frisch zu Hause zu kochen und dazu am besten deine eigene Einkaufstasche mitnehmen, damit du Plastik sparen kannst. Frisch zu Hause kochen bedeutet auch kein Fastfood, also keine Pommes, keinen Burger, keine Bratwürste, nichts, das man schnell mal essen kann. Wo kauft man Essen für wenig Geld? In Deutschland gibt es viele Supermärkte und Discounter, in denen du einkaufen gehen kannst. Am besten schaust du nach Wochenangeboten in Supermärkten, die du zu Fuß erreichen kannst. Außerdem sind Obst und Gemüse vom Wochenmarkt auch nicht immer teurer. Besonders günstig ist Brot vom Vortag oder beispielsweise Obst und Gemüse, das schon sehr reif ist. Wie zum Beispiel diese Bananen, mit denen du gut Bananenbrot machen kannst. Und was ist mit Fleisch? In Deutschland essen ungefähr 85% der Menschen Fleisch. Allerdings brauchen wir nicht jeden Tag Fleisch und Fisch, denn das schadet der Umwelt. Warum? Weil wir Hühner, Rinder und Schafe essen und die brauchen viel Futter, vor allem Soja und viel Fläche. Dafür werden Wälder abgeholzt und das wiederum schadet dem Klima. Stattdessen kannst du vegetarisch essen, also alles außer Fleisch und Fisch. Ist vegetarisches Essen günstiger? Ja, auf jeden Fall. Eine vegetarische Ernährung kann die Kosten um fast 30% senken. Das haben Forscher aus England herausgefunden. Grundsätzlich gilt, tierische Produkte wie Fisch oder Fleisch sind teurer als pflanzliche Lebensmittel wie beispielsweise Linsen oder Bohnen. Am günstigsten ist allerdings eine vegane Ernährung. Dadurch kannst du bis zu 800 € pro Person jedes Jahr sparen. Vegan bedeutet, man isst kein Produkt, das vom Tier kommt, also kein Fleisch, kein Hühnerei, keine Kuhmilch, keinen Käse und so weiter. Was sollte man stattdessen essen? Da gibt's viel. Entweder Gemüse, Obst, Nüsse, Bohnen, Linsen oder aber auch pflanzliche Öle, wie beispielsweise Olivenöl, sind sehr gesund. Außerdem solltest du mehr Getreideprodukte essen und da vor allem darauf achten, dass es Vollkorn ist, also beispielsweise Vollkornbrot oder Vollkornreis. Sie machen dich sehr, sehr lange satt und sind dazu noch gesund. Das gleiche gilt für Kartoffeln. Hannas Rezept für 1,30 € pro Person. Heute kochen wir eine Linsensuppe mit Kartoffelwürfeln und das gerade mal für 1,30 € pro Person. Dazu brauchst du 125 Gramm Berglinsen, 200 Gramm festkochende Kartoffeln, 2 Karotten, Kräuter aus dem eigenen Garten. Wir haben hier Basilikum aus eigenem Anbau, der hält dir mehrere Monate, du kannst aber natürlich alles Mögliche anbauen. Ein Esslöffel Senf, eine kleine Zwiebel, dann etwas Gemüsebrühe, Öl und Essig und eine Salz-Pfeffer-Mischung. Das Rezept steht auch in der Beschreibung. Das schneide ich jetzt in kleine Würfel. Die Zwiebeln brate ich jetzt in Olivenöl an. Übrigens, wenn du die Kartoffeln mit anderen Lebensmitteln, wie beispielsweise Linsen, kombinierst, erhältst du eine perfekte Kombination aus Eiweißen. Das nennt man auch biologische Wertigkeit. Das bedeutet, dass du aus Nahrungseiweißen körpereigene Eiweiße, auch Proteine genannt, herstellen kannst. Eiweiße sind sehr, sehr wichtig für unseren Körper, beispielsweise für den Aufbau der Muskeln, dem Immunsystem oder auch für Hormonbildung.
Die Karotten habe ich in Scheiben geschnitten und die Kartoffeln in kleine Würfel. Das Gemüse kommt jetzt zu den Zwiebeln und wird kurz mit angebraten. Jetzt die Linsen dazu. Und das Ganze lässt du jetzt für ca. 20 Minuten mit Gemüsebrühe aufkochen. Essig dazu. Senf rein. Salz und Pfeffer. Ich bin gespannt. Es riecht aber lecker. Richtig gut. Guten Appetit! Das war's und denk dran, alles wird gut. Bis dann.